Hallo und herzlich willkommen bei Back to Wolle. Es geht weiter mit dem Psalm 52 aus der Volksbibel. Ich vertraue Gott. Ich muss mal wieder jemanden unterweisen. Gott ist mein Zeuge, dabei werde ich bestimmt nicht übertreiben. Duge, okay, den Namen kriege ich nicht ganz hin. Duke, der Edomiter hat mich auf meiner Flucht an Saul verraten. Und Saul war sofort hinter mir her mit seinen Soldaten. Warum bist du nur so stolz auf deine Bosheit? Gottes Liebe gilt den ganzen Tag und deshalb für... Entschuldigung. Gottes Liebe gilt den ganzen Tag und deshalb für ihn diesen Lobpreis. Du planst nur Böses, redest Scheiße am laufenden Band, nicht einmal sagst du Wahres, aber Lügen für 1000 Mann. Du liebst das Böse und Schlechte. Du betrügst, aber hör mir zu. Da stehe ich voll drüber. Gott wird dich zerstören, wo du auch bist. Er wird dich kriegen. Es wäre besser, du fängst schon mal an, dich zu verabschieden. Die Korrekten werden sich fürchten und gleichzeitig lachen. Der Mann hat Gott nicht vertraut, sich nur an seinen Reichtum verlassen. Ich hingegen bin wie ein blühender Baum im Haus Gottes. Ich vertraue auf ihn und seine Liebe. So, jetzt habe ich es richtig ausgesprochen. Auch wenn ihr mich verspottet, ich werde für immer mit Gott dort sein, auf der Straße und im Hauskreis. Ich werde dir danken, weil du mein Gott bist und das ohne Aufpreis. Das war der Psalm 52 aus der Volksbibel. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen und wünsche einen schönen Tag und bis zum nächsten Mal auf jeden Fall auch schon. Sagt jetzt auch schon der Eckte Wolle. Tschüss.